Ja, hallo, willkommen auf unserem YouTube-Kanal. Wo ist das Problem? Lösungen mit glasfaserverstärkten Kunststoffen. Diesmal hatte ein Kunde das Problem, dass er auf einem Fahrzeug eine Abdeckung brauchte gegen Schnee. Gleichzeitig sollte diese Abdeckung aber auch begehbar sein und leicht sein. Fahrzeuge brauchen wir immer irgendwas Leichtes, damit man nicht zu viel Gewicht mit sich rumschleppt und Energie verbrennt. Dieses Problem haben wir aufgenommen. Ergebnis ist ein GFK-Sandwich-Bauteil, ist also eine GFK-Platte mit einem Hartschaum dazwischen und dann wieder eine GFK-Platte, die wir noch speziell am Rand verleimt haben, mit Umleimern aus GFK sozusagen, und die wir dann befräst haben. Das ist also ein sehr schönes, dünnes Bauteil, was allerdings gut mechanische Lasten auch aufnehmen kann und für diesen Fall einfach speziell gelöst wurde und umgesetzt wurde. Wenn wir ein Bauteil haben wollen, was gleichzeitig leicht ist und steif ist, dann denkt man ja erstmal an irgendwas, was dünn ist, wie zum Beispiel eine GFK-Platte. Das hier ist ein ganz kleiner Streifen aus einer GFK-Platte, 3 mm Stärke. Da sieht man aber schon, das kann ich mit geringer Kraft schon sehr stark verbiegen. Ist natürlich schön leicht, aber Trittfestigkeit würde schon durchbiegen. Alternative, ich mache das Bauteil dicker. Ich habe hier eine Platte, die ist ungefähr 8 mm stark. Da sieht man schon, die kann ich nicht so einfach verbiegen. Geht auch, aber ich habe eine deutlich höhere Steifigkeit, muss dafür deutlich mehr Gewicht hingeben. Was wir wollen, ist natürlich eine Kombination aus beiden. Wenn man sich überlegt, man hätte oben eine Platte, die, wenn sie belastet wird, gedrückt wird und unten eine, wenn das ganze Bauteil belastet wird, dann wird sie gezogen. Dann habe ich ja etwas Ähnliches, wie ich es habe bei einem E-Träger. E-Träger hat oben auch ein Druckband, unten ein Zugband, das heißt, kommt hier eine Kraft drauf, wird das obere Bauteil gezogen, das untere Bauteil wird gezogen, das obere gedrückt. Damit die Bauteile irgendeine Verbindung haben, hat ein E-Träger logischerweise hier noch so einen Steg. So, jetzt haben wir aber den Steg nicht, wir wollen ja auch keinen E-Träger bauen, sondern wir wollen eine Platte haben. Das heißt, den Steg nehme ich weg und ersetze den durch eine Hartschaumplatte. Und die Hartschaumplatte verbinde ich natürlich mit den beiden GFK-Platten, indem ich hier einmal vollflächig klebe und hier vollflächig klebe. Und das, was ich dann gewonnen habe, ist natürlich ein Bauteil, was mechanisch sehr stabil ist, dünn ist und leicht ist. Und genau dieses Prinzip haben wir verwendet für die Abdeckung dieser Fahrzeuge. Das ist ja eigentlich ganz cool, weil das eingefräst ist, wegen Verwechslungsgefahr und so. In einem der zukünftigen Videos würden wir auch gerne mal das Thema Umwelt aufnehmen. Die Frage ist ja immer, was kann man machen, um das Klima zu schützen, um Umweltverschmutzung zu verhindern? Wie können wir dazu beitragen? Wie ihr wisst, sind wir in vielen Branchen unterwegs. Chemieindustrie, Bauindustrie, die Energieerzeugung, Maschinenbau, Rundfunk,
Energieverteilung, Fahrzeugbau und Sonderaufgaben. Da würde uns interessieren, was habt ihr für Ideen Richtung Umweltschutz? Wo können wir irgendwo Fragen beantworten? Ja, was interessiert euch? Schreibt es gerne in die Kommentare, wir nehmen das auf.